Sie haben einen klaren Befehl missachtet. Warum? Ich wollte diesen verdammten Mistkerl nicht entkommen lassen. Die Halle und das Erdgeschoss waren sauber, aber über mir hörte ich Bewegungen, also bin ich nach oben. Und dann habe ich ihn gesehen. Den vierten Mann? Ja, den vierten Mann. In Ihrem Abschlussbericht schreiben Sie, dass er im Vorteil war, aber nicht gefeuert hat. Warum? Er war Amerikaner. Kein Russe, kein Deutscher, kein Tschetschene. Amerikaner. Interessant. Und woher wissen Sie das? Er hat's mir gesagt. Und was hat Ihnen dieser Amerikaner gesagt? Keine Ahnung. Ich weiß nur noch, dass eine Rakete das Gebäude getroffen hat. Und Ihr nächster Einsatz? Ein Doppelauftrag. Ich sollte ein Waffenlager und ein Versteck der Seventh Wave in Nazran zerstören. Und Sie hatten Befehl, sich unterwegs mit einem Lieutenant McCarver zu treffen? Ja. Allerdings waren die Karten und Geheimdienstberichte über das Grenzgebiet völlig veraltet. Richtig waren nur die Informationen über das Gehöft. Grüß dich zurück zu einer weiteren kleinen Runde Black. Wir sind hier im Treneska und Grenzgebiet unterwegs und wie du es grad gehört hast, wir müssen zum Gehöft. Wie in der letzten Aufnahme schon, sobald wir die Mission beendet haben, verabschiede ich mich und dann geht's ab zur nächsten Hüttengaudi. Genau. Kurz und schmerzlos. Finde den Treneska Grenzübergang. Das ist ja nicht schwer. Gibt ja überall immer irgendwas zu finden, ein paar Items. Ab und zu mal hast du ein paar Wege. Was? Marginale? Na bitte, jetzt haben wir's benannt. Habt's das gehört? Marginale. Au! Du Hühnerscheiße, du! Hammer noch eine Waffe dabei? Nee. Genau, hier unten können wir auch noch hin. So, was haben wir hier? Medikit. Schalldämpfer. Wie geht der? Warte mal kurz, wie kann man den montieren? Genau, mit Y. Munition für Sturmgewehr mitgenommen. Ach, schön. Herrlich. Herrlich, popperlich. Des Nächtens durch den Wald. Da wird's dir ums Gehöft herum so kalt. Ah, ums Gemächt, so heißt's. Выдвигаемся! Da war noch einer. Wo ist der zweite? Hallo, Meister. Meister Strudelwurm. 2-1, hier 3, hören Sie mich? Делаем их! Was? Schrecklich. Я его зацепил! 2-1, hier 3, rücke zu Tophet vor, over. Wenn du zur Trafik vorrückst, bin ich mit dabei. Brauche Zigaretten heut noch. Ha, ha, ha. Ja, die macht ganz schön Bums, gell? Gaukler. So, da. Ich müsste mal überlegen, was ich mich erinnern kann, schaltet man ja beim ersten Mal Durchspielen auch die Magnum frei. Mal schauen, ob wir die finden. Nur weiß ich nicht mehr, wo es die gibt. So, und jetzt vor lauter Blödeln weiß ich nicht mehr, wo's weitergeht. Bist du deppert, ist die Waffe gut. Boah. Da haut sie ihnen auch glatt den Kopf runter. So. Nehmen wir gleich alles mit, was wir finden. Ah, genau. Munition für Pistole mitgenommen, sehr schön. Ich würde mich aber freuen, wenn wir für die Waffe Munition finden würden. Boah, ist die Waffe gut. Boah. Was ist mit euch? Ihr werdet eh verrecken, ihr braucht euch nicht verstecken. Schau. Wieso haben wir hierfür nur 28 Schuss? Kapier ich nicht. Okay. Jetzt hab ich einen Fehler gemacht. Also das Problem ist halt, dass diese KI hier genauso bissig ist, wie sie auch tut. Hier kommt nix. Arbeiten wir uns hier vor. Sehr gut. Boah, wie ich dieses Spiel liebe. Ja, ja, du атакую, du. Ich werd dir gleich so ein атакую geben, du Warze. So, her damit, her damit, her damit. Jawohl, Baby. Есть контакт! Будь рядом! Ja, hier geht's rund, gell? Hier geht's rund mit dem jungen Hund. Ah! Nein, nein, nein! Sorry, dass ich jetzt grad nix sag, aber du siehst ja, hier geht's rund mit dem jungen Hund. Hier is er. Jetzt muss er erst nachladen, der Affe. Ja, ja, атакую, ich weiß, du, атакую, du. Sehr gut. Dann gehen wir gleich weiter. Ich hoffe, ist da jetzt offen? Nee, noch nicht. Irgendwas haben wir noch nicht gemacht hier. Я его снял! Ich wollt's mal mit Nahkampf probieren, aber irgendwie. Na, irgendwas habe ich noch nicht fertig. So. Jetzt geht's noch zum Gehöft und dann das große Finale dieser Mission am Gehöft. Das wird lustig. Ja, ja. Haha. Daneben geballert, du Ballerer, du. Ich schau noch mal nur kurz durch, ob ich noch irgendwo was mitnehmen kann. Na, hier sind wir soweit fertig. Jetzt rüber zum Gehöft. Und da wird die KI noch mal richtig bissig. Acht Granaten, weißt was? Wir setzen die jetzt mal unter. Habe Tophet passiert. Rücke jetzt zu Blockhaus vor. Ankunft in etwa 2:0. Over. Ah, friss. Hey, hier bin ich, du Sackratte. Mit dir los. Wir gehen unten entlang. Vielleicht kriegen wir ein paar Medikits mit. Denn das Gehöft wird es nicht einfach, was ich mich erinnere. Ich mein, gut, ich spiel das Spiel jetzt schon zum 30. Mal. Keine Ahnung. Aber es macht halt immer wieder Laune. 2-1, hier 3. Bin am Treffpunkt. Falls Sie mich hören, gehen Sie zu Phase 2 über. Ich rücke weiter vor. Out. Jo, over. Ah, da kommt die Brücke. Wart, die Brücke gehn ma von der Seite an. Ist schlauer. Okay, funktioniert auch. Wow. Bitte mehr davon. Ich weiß, dass ich jetzt ziemlich schnurstracks durchlauf, aber glaub mir's, das wird wieder anders. Blockhaus erreicht. Ich sehe mich mal um. Over. Wart a bissel, was ist denn da oben? Ich spiel das Spiel schon zum 300. Mal, aber es gibt halt auch immer wieder was Neues zu entdecken. Na, ehrlich gesagt, das kenn ich gar nicht hier herum. Es gab zur damaligen Zeit, 2006 ist das Spiel rauskommen. Gerüchte über einen zweiten Teil. Der kam aber nie. Es gab dann mal einen Versuch eines zweiten Teils. Der nannte sich, ich glaub, Body Count von den Dirt-Entwicklern. Kam aber nie an die Qualität dieses Spiels ran. Leider. Also einen kann ich dir jetzt schon versprechen. Spätestens das erste Mal im Stahlwerk werden wir in Schwierigkeiten geraten. Und in der Irrenanstalt. Na komm, geh rüber hier, du Depp, du. Brauch ich die Waffe. Weißt, hier fühlt sich alles so wuchtig an. Обезвредим его! Haben sich die jetzt selbst in die Luft gesprengt grad, gell? Das hat so ausgeschaut. Blablabla. Я с тобой! Danke. Wo? Wie's hier gleich kracht und scheppert, das ist so dermaßen gut gemacht. Du brauchst nur rauskommen, wir können uns das gern ausdiskutieren. Bei einer Runde Sudoku und einer Runde Pfefferminztee. Blockhaus gesichert, kaum Widerstand. Rücke zu Treffpunkt vor. Out. Kaum Widerstand, gell? So getreu dem Motto: Tch, was war denn das jetzt? Tch. Willst mich kitzeln? Nö. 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 Ja, genau. Das ist genau mein Humor. Nö. Ernsthaft, Spiel? Klang. Sehr gut, sehr gut, Meister. Aber wie gesagt, ich glaub, im Stahlwerk werden wir unsere ersten Probleme kriegen. Na, schauen wir mal. Oder in der Irrenanstalt, da kommen sie dann schon mit Schilden. Цель опознана! Und Panzerwesten. Muss gestehen, grundsolide KI. Sie ist zwar nicht unbedingt die hellste oder die schlauste, aber sie weiß sich zu, wie sagt man, sie weiß nach vorne zu gehen. Ja, genau. 2143, melden, over. Hier sind zwei. Ich glaub, hier sind wir fertig, gell? Machen wir so, nehmen wir den noch mit. Okay, das war nix. Ja, genau, so geht das. Ja, genau. Hier könnte man jetzt in die ersten Schwierigkeiten kommen, weil das ist jetzt wirklich auch eine Stelle, wow. Bis zur Grenze hab ich's auf schwer geschafft. Und ab der Grenze bin ich nur mehr gestorben in dem Probespiel. Jetzt ist ja noch alles ruhig, aber das ändert sich gleich. Ah. Naja, voll sind wir eigentlich eh mit der Munition und allem drum und dran. Hier ist nix. Hier haben wir was zum in die Luft jagen später. Kuckuck. Da haben wir noch ein Medikit. Drei, hier ist 2-1. Passen Sie auf, der Feind nähert sich Ihrer Position. Gesehen, was ich gemeint hab? Erbitte Feuerschutz! Negativ, Drei, kann Position nicht preisgeben. 2-1 out. Wenn ich die KI richtig in Erinnerung hab. Na, diesmal war ich ein Trottel. Atakujo, nicht Atakuja. Wo müssen wir jetzt hin? Ah, wir gehen hier mal raus. Wir werden einfach mal die Party ein bissel aufmischen. Au. Hä? Na, wie du merkst, diese gepanzerten Heinis da, die machen uns auch später das Leben schwer. Ah! Ich bin grad am Überlegen, ob ma den Schwachsinn jetzt a bissel ausbreiten könnten. Wart einmal. Weil lustig wird's ja noch. Sehr lustig sogar. Hihi. Hab selten so gelacht. Ha, ha, ha. Kontakt. Sieben Ziele. Korrektur. 10 Ziele. Ziehen Sie sich zurück. Schnell, hinter dich. Wieso soll ich mich zurückziehen? Jetzt bin ich mittendrin, du. Du verwelkte Tulpe. So, da. Eins von fünf Gebäuden hammer gecleart. Ah! Zwei von fünf. Können wir hier rückwärts rein? Weil dann würd ma dieses Gebäude nämlich von hinten analysieren. Ja, ja, ich bin eh da. Das macht so Laune. Wie viele Gebäude müssen wir jetzt noch räumen? Eins oder zwei? Weiß ich nicht. Bam, bam, bada, bam, bam, bam. Buh. Kuckuck. Keiner hier. Hallo. Ah, hier sind noch Granaten, siehst. Boah, wie ich diesen Soundtrack feier. Ah, die Idioten. Sehr gut. Säubere alle Gebäude. Bis zum nächsten Mal. Ich hoffe, du hattest jetzt ein bissel Spaß bei der Geschichte. Ja, das interessiert eigentlich eh niemanden, gell? Also dann, bis zum nächsten Mal und dann geht's weiter mit Black. Geile Scheiße. Ach ja, übrigens. Was hammer grad? Nazran, Stahlwerk, Tiflis, Wrzka, Graznei und Gulag. Das haben wir noch vor uns. Bis zum nächsten Mal. Baba.